the street the dogs are barking and the day is getting dark. When the night begins to fall, then a dog will lose a bark. Then a silent night. Salut zusammen, für die Leute, die blind sind oder nicht gut sehen, ist das Leben nicht leicht. Für sie durch die Nacht begleiten und sie sozial unterstützen, gibt es einen 100-jährigen Verein gefilmt vom Claude-Heim. 1m75. Est-ce que vous voulez une canne en bout tournant ou en bout droit? Donnez-moi votre main. Le petit bitonio en bas, il roule sur le sol. Et comme ça, quand il y a un caillou, ça ricoche et vous vous raccrochez pas dans les grilles. Voilà. Es ist der älteste Blindenverein von Frankreich. Heute Christ erzählt 600 Mitglieder, die regelmässig hierher kommen. Ja, no, wir haben als entweder Reunion, noch kann man erzählen, noch kennt man die Leute, noch sind als wieder Papiere auszufüllen und auch ein bisschen Material zu kaufen. Wenn du fortgehst, musst du sie mitnehmen, kannst du sie zubauen. Noch jetzt nicht. Musst du drauf gradeln? Ich gradel nicht drauf. Ah non, moi je ne peux pas donner mon poids. Es gibt so Gadgets, wie ein bisschen reden, wir sehen ja nicht nur. Zum Beispiel des Detektoren de Couleur, für die Farben erkennen. Wir können auch wissen, ungefähr, welche Farbe das noch ansehen. Gut ist es wichtig, auch wenn man nichts sieht. Wir sitzen viel zu viel und gemütlich und essen viel zu viel gemütlich und wären alle ein bisschen angestickt. Dann müssen wir da mal wieder ein bisschen ins gute Gleis fallen. Was wir alle sind, wie ich sage, dass wir jetzt zum Beispiel nicht gut gestrahlt sind, dass jetzt bald Zeit ist zum Coiffeur. Wenn ich war in Lösung, ich mich nicht, dann gebe ich auch noch ein Telefon. Eine Dekoration, sagt Telefon, wäre ich immer noch das Schönste und dann sagt er und dann gebe ich ihm Arbeit und bin glücklich. Im Verein ist jeder der Hochbetrieb, 2 Arme lange als nicht. Wir wissen, wenn wir kommen, aber wir wissen nicht, wenn wir fortgehen. Und die Leute rufen viel an für sagen, ich brauche am 5 noch bleiben und helfen. Sowieso ist es ein bisschen normal, mein Mann ist blind. Nous weiss ich, was es ist. C'est pas une obligation, c'est sogar un plaisir. Plus perso. De la Roca Vincent. Also eine Elektronik, so wie ich jetzt hier habe. In einer Laden haben wir das für 50 oder 80 Euro. Für uns ist 340 Euro. Ein Ordinateur für 900 Euro. Für uns ist 3.500 Euro Minimum. Das kann sich nicht jeder leisten. Und wenn nicht die elektronische Stimme das Leben erleichtern, ist ein Blinder noch lange nicht frei und selbstständig. Und manchmal kommt eben Visite, wo drauf schauen, dass alles prima ist, dass kein Problem da ist. Was nicht Skript ist, gemalt oder ein Foto oder eine Grafik, das lest er noch nicht, dann ist er verloren. Und wir auch. Als junger Fallschirmspringer hat er eine tropische Krankheit vom Tschad erwischt, obwohl er sich nicht fertig war. Als er blind wurde, mit 23 Kiro und 2 Zwillingsmädchen hat ihm der Verein geholfen. Im Schaden von Louis Braille langt er heute begeistert seine Hand in den anderen. Hat mir eine Uhr geschenkt, am Braille, und hat mir gesagt, wenn er egal was brüche, bei dem es nicht geht, wir sind dann immer da. Das habe ich nie vergessen. Der Verein feiert im April seine 100 Jahre, ein Geburtstag, wo der Direktor schon groß gefeiert hat. Er hat das ganze Haus auf den Kopf gestellt. Kommen gerade mit. In 3 Wochen ist total alles geändert worden. Eine verrückte Arbeit. Das Personal wie auch die Familie, alle haben mitgeholfen, euch freiwillig Tag und Nacht, Warte und Sonntag, einmal wie eine Mannschaft. Pour des gens qui en fabriquent, c'était un minimum de mettre un coup de balai. Un gros projet, c'est une grosse évolution. Pas de révolution, mais évoluer sur la partie accessibilité handicap parce qu'une loi, la loi de 2005 l'oblige, c'est une belle évolution. C'est pour eux, c'est pour les usagers, pour les handicapés, par les handicapés. Süß ist vor Sendai eingeweiht worden. Jetzt findet jeder seiner Weise und Säue mit den Eulen zu, die als Witz genüben Säue. Es ist das einzigste Gebiet in Frankreich, das alle Behinderten empfangen hat und wo von ihnen ausgedenkt wurde, ist der erste, der alle Eulen strahlen macht, alle beieinander.